Sehr geehrte Damen und Herren, wir unterbrechen unser Programm für eine wichtige Meldung. Die Stadt Köln wurde von einem schweren Erdbeben erschüttert. Das Epizentrum lag in Köln-Kalk, in Europas größtem Music Store. Oh Gott, es geht wieder los! Bringt euch in Sicherheit! Der Moog Mini Tower, jetzt auf www.musicstore.de. Er wird Ihr Leben verändern.